The Legend of Tarzan ist eine Art Mischung aus Reboot und Sequel, so ein bisschen zu der bekannten Tarzan-Geschichte, die man wahrscheinlich kennt, vor allem durch den Disney-Film. Und da geht es jetzt darum, dass der Tarzan bzw. der John Clayton in England lebt und sein eigentlich Heimatland, dort wo er aufgewachsen ist mit seinen Affen und so, dass das bedroht wird von einem belgischen König. Der belgische König schickt so seinen Handlanger, der soll dort unten mal ein bisschen aufräumen, dass er da quasi die Leute ein bisschen ausbieten und selber zum reichsten König von allen werden. Und der Tarzan und seine Chain müssen das natürlich verhindern. Ich habe keine Erwartungen sozusagen an The Legend of Tarzan, weil es sieht aus wie so ein gritty Reboot von einem Disney-Film. Aber in meinem Herz hat Tarzan ganz einen speziellen Platz, weil es ist der allererste Kinofilm, den ich jetzt mal gesehen habe, im Kino. Und jetzt ist es der letzte gewesen, den ich gesehen habe bis jetzt. Und er ist nicht so schlecht, wie ich erwartet habe, aber ich finde ihn auch nicht wirklich gut. Ich habe extrem gemischte Gefühle dem Film gegenüber. Und zwar hat es für alles, was er eigentlich gut macht, wieder etwas, was nicht wirklich gut ist. Und ich habe zwar gefunden, dass die Story an sich eigentlich sehr, sehr interessant war. Ich habe es nicht erwartet, dass es eigentlich eine Fortsetzung ist von der bekannten Geschichte, sondern ich habe gedacht, das ist nochmal die Origin-Story, wenn er da bei den Affen aufwachst oder so. Und das ist nicht der Fall. Das hat mich recht erstaunt. Und auch die Story, die es erzählt, wo noch so ein bisschen in die wahre Geschichte quasi, in wahre Gegebenheiten eingeflochten wird, sozusagen, habe ich eigentlich recht gut gefunden. Schlussendlich ist es meiner Meinung nach aber mehr so ein bisschen, Aneinanderreihung von Szenen und die halten sich irgendwie nicht gut und das wird auch nicht wirklich gut unterstützt durch den Fakt, dass die Origin-Story, also die Herkunftsgeschichte von Tarzan mit seinem Aufwachsen bei den Affen und wie er gefunden wird in dem Baumhaus dort oben, das wird alles immer so drin gesprenkelt, so ein bisschen verteilt und das hilft am Schluss vom Film überhaupt nicht und ich habe es recht verhackt und nicht so gut gefunden, der ganze Storytelling-Aspekt. Zwar macht der Alexander Skarsgård eigentlich ganz einen guten Tarzan, er ist zumindest optisch und physisch sozusagen ist er sehr gut dabei, sehr gut zu Weg, aber er hat so kein Profil und so keine Präsenz und er ist meiner Meinung nach mit Abstand die langweiligste Hauptfigur gewesen im ganzen Film. Welche zwei Figuren, das mir hingegen sehr viel besser gefallen haben, sind die von der Margot Robbie, ihrer Jane, und die von Sam Jackson, im George gewesen. Die zwei sind wirklich viel, viel die spannendere Figuren gewesen. Auch wenn Jane so ein bisschen eine glorifizierte Damsel in Distress ist und findet, ich muss nicht gerettet werden, schlussendlich muss sie es aber gleich. Habe ich sie wirklich allermeistens sehr gut gespielt gefunden. Margot Robbie ist wirklich eine tolle Schauspielerin, das hat man ja auch schon bei Wolf of Wall Street gesehen. Aber sie ist wirklich extrem gut in dem Film, wie ich gefunden habe. Und den Sam Jackson finde ich sowieso fast immer gut. Er ist wirklich sehr, sehr cool als der Sidekick vom John Clayton bzw. dem Tarzan. Der Christoph Waltz macht mal wieder seinen Bösewicht und wenn man Inglourious Basterds, Django Unchained, Green Hornet, was er für die Elefanten, Big Eyes, all diese Sachen gesehen hat, dann weiss man, auf was man sich einlädt. Ich habe einfach das Gefühl, dass der Christoph Waltz nicht mehr kann als das mittlerweile, weil er macht nur das. Ich habe ihn bei Inglourious Basterds super gefunden, ganz ohne Frage. Und in dem Film merkt man halt auch, dass das Drehbuch nicht von Quentin Tarantino geschrieben worden ist. Dann wäre es vielleicht ein bisschen besser gewesen, aber in dem Fall ist es einfach, ja, der Christoph Waltz macht Sachen. Es hat ein paar gute Szenen natürlich, weil er ist ja immer noch ein guter Schauspieler. Aber alles in allem hat man es schon besser gesehen, sein Bösewicht, und das finde ich extrem schade, weil das hätte recht viel mehr können geben in The Legend of Tarzan. CGI und allgemein die ganzen Landschaften variieren von wunderschön und atemberaubend zu furchtbar schlecht und nicht gut. Es hat ein paar extrem schöne Aufnahmen vom Dschungel, ob jetzt das mit dem Kompi gemacht ist oder nicht, kann ich nicht sagen, das ist aber schon mal ein Kompliment, falls es CGI war. Aber die sind wirklich teilweise mega gut gewesen und es hat auch ein paar allgemein gute Effekte, aber es hat auch die, die so schlecht sind. Meiner Meinung nach sehen zum Beispiel Tiere in gewissen Situationen nicht echt aus und wirken nicht wie Tiere. Habe ich das Gefühl gehabt, vielleicht kenne ich mich aber auch zu wenig aus mit diesen Tieren. The Legend of Tarzan ist besser, als ich es erwartet habe, aber nicht wirklich gut. Er ist so ein Gemisch für mich. Die Story ist einerseits interessant eigentlich, aber sie ist so zerhackt und nicht zusammenhängend erzählt. Es ist eigentlich gut gespielt. Der Alexander Skarsgård macht einen okayen Tarzan, sage ich jetzt mal. Der ist für die Frauen sicher etwas zum Anschauen.
Die Margot Robbie ist für die Männer etwas zum Anschauen, aber sie spielt auch wesentlich besser als er. Der Sam Jackson ist auch gut, ist auch besser als der Tarzan, meiner Meinung nach. Der Christoph Waltz macht Sinn, Christoph Waltz, Bösewicht, wer hätte es gedacht. CGI variiert von sehr gut bis nicht gut und darum fällt es mir extrem schwer, den Film zu empfehlen. Wer aber ein Tarzan-Fan ist und findet, Tarzan ist voll geil, der Scheiße. Dann kann man den durchaus mal im Kino schauen, oder man kann auch warten, bis er mal im Fernsehen läuft. Da hat man also nicht den Haufen verpasst, wenn man das nicht auf der Kinoleinwand sieht. Ja, Tarzan, da sind ein bisschen Kindheitserinnerungen aufgekommen mir. Ich habe gerade eine Ladung Disney-Film auf Blu-ray bestellen, weil ich habe ja schliesslich noch nicht alle da hinten. Von dem her hat Tarzan das erreicht. Yay, I guess. Auf jeden Fall danke ich euch vielmals, dass ihr das Video angeschaut habt und ich sehe euch beim nächsten Mal.